Hallo, mein Name ist Markus Günther von Togo Reisemobile und in diesem Video zeige ich euch genau, wie der Pössl Road Cruiser aus dem Modelljahr 2021 aussieht. Wie groß die Betten sind, wie viel Stehhöhe ihr habt, was die Vor- und die Nachteile des Raumbades sind und was für einen coolen großen Kühlschrank man mit dem Raumbad zusammenbekommen kann. Alles das, viele weitere Details werdet ihr in diesem Video sehen. Dabei wünsche ich euch ganz viel Spaß. Und damit ihr auch in Zukunft keine Videos von uns verpasst, denkt dran, hier unter dem Video auf Abonnieren zu klicken. Dann die Glocke zu aktivieren, damit ihr auch in Zukunft Mitteilungen bekommt. Viel Spaß mit dem Pössl Road Cruiser Modelljahr 2021. Grundsätzlich hat Pössl im neuen Modell ja nicht viel am Road Cruiser verändert. Es sind ein paar kleine Details, es gibt zum Beispiel einen neuen Kühlschrank, ein paar Dinge sind anders gelöst, aber im Groben ist das Fahrzeug eigentlich das gleiche. Das heißt, auch für die Maße bleibt es das gleiche. Der Wagen ist weiterhin 6,36 Meter lang, ist knapp 2,60 Meter hoch und 2,5 Meter breit, also ein normaler, langer Wagen. Der Grundriss bleibt auch gleich, das heißt, ihr habt hier einen tollen Kastenwagen mit Einzelbetten und ich glaube, das, was dieses Fahrzeug besonders macht und an dem sich eben genau entscheidet, ob das exakt euer Auto ist oder eben auch nicht, ist das Raumbad, was ganz viele Vor-, aber eben auch ein paar kleinere Nachteile mit sich bringt. Das schauen wir uns alles gleich an, wenn wir in den Wagen reingehen. Wenn man von draußen erstmal einen Blick drauf wirft, wir haben hier ein Auto, was, finde ich, sehr, sehr gut dasteht. Wir haben die Außenfarbe Eisengrau Metallic. Wir haben das Maxi-Chassis, das ist ja nicht im Serienumfang mit dabei, das solltet ihr, das sage ich ja in jedem Video, meiner Meinung nach mit dazu bestellen. Und wir haben jetzt in dem Fahrzeug hier auch die neuen Alufelgen, so wie Fiat sie im Modelljahr 2021 mit dem Maxi-Chassis ausliefert. Grundsätzlich ist der Wagen eigentlich von außen serienmäßig. Nehmt die Alufelgen mit dazu und die Rahmenfenster und dann ist es eigentlich das Auto so, wie es kommt. Wenn ihr die Rahmenfenster nicht bestellt, dann würden an dieser Stelle vorgehängte Fenster sein. Wir haben, das sieht man hier von außen, hier einen riesengroßen Kühlschrank drin. Deswegen hat er zwei Kühlschrankgitter, eins oben, eins unten, damit er ordentlich Luft bekommt und auch vernünftig kühlen kann. Und beim Road Cruiser eben auch hinten links und rechts die Fenster am Bett immer serienmäßig mit dabei. Und auf Wunsch eben auch Fenster in den Hecktüren. Da muss jeder für sich selber entscheiden. Lasst ihr die Fenster weg, sind die Betten ein bisschen länger, nehmt ihr die Fenster mit rein, kann man schöner rausgucken. Da muss man so ein bisschen abwägen, was jeder für sich selber macht. In dem Fall hier haben wir das Fahrzeug noch mit einer Anhängerkupplung ausgestattet, weil dort die Fahrräder drauf transportiert werden. Und er hat ab Werk schon die Fiat-Rückfahrkamera bekommen. Die ist dann ein bisschen größer, aber eben auch perfekt in die dritte Bremsleuchte integriert. Wo wir gerade so schön hier hinten stehen, würde ich sagen, fangen wir heute mal von hinten an, weil eigentlich der Grund, weshalb ihr einen Road Cruiser für euch nehmt, die Bettenaufteilung ist. Grundsätzlich haben wir hier einen normalen Pössl Road Cruiser. Das, was wir in diesem Fahrzeug anders bestellt haben, ist, dass wir anstatt der Serienmatratze die 7-Zonen-Kaltschaummatratze haben. Die ist, in meiner Wahrnehmung, ist sie ein bisschen weicher. Man kann den ganzen Bezug, das ist jetzt das kleine Stück, was eigentlich am Fußende mit reinpassen würde, man kann den ganzen Bezug abnehmen und waschen. Dann ist das so ein hochwertiger Kaltschaum, der mit drin ist. Und das Ganze soll sich besser an eure Konturen anpassen. Ich glaube schon, dass der Liegekomfort höher ist. Es ist immer die Frage, inwieweit euch so Spezialmatratzen weiterhelfen, weil Schlafbedürfnisse dann ja auch sehr individuell sind. Da würde ich immer sagen, legt euch auf die normalen Matratzen, guckt, ob die für euch passen. Das ist auf jeden Fall weicher und passt sich wahrscheinlich ein bisschen besser an eure Körperkonturen an. Ansonsten ist es beim Pössl Road Cruiser so, ihr könnt das Bett natürlich weiterhin rausnehmen. Bei den langen Betten ist es ja so, dass man die Matratzen einfach hochklappt, hier die Auflageflächen rausnimmt und das Ganze dann mit den zwei Gurten, die hier hängen, nach oben sichert und mit dem Gurt hier oben festmacht und damit eben das komplette Bett hier auf der Seite zur Seite nehmen kann und dann den großen Stauraum hier benutzen kann. Wenn man das nicht abbauen will, habt ihr hier unten einen richtig schön großen Stauraum. Und zwar ist der von der Länge
Hier auf der Seite ungefähr 1,25 und dann haben wir hier auf der Seite so einen langen Kanal. Da haben wir fast 1,86. Also da kriegt man auch durchaus was Langes, Dünnes mal unter. Und wer noch mehr Platz zum Durchladen braucht, der könnte in der Mitte das Podest der Stufen rausnehmen. Das ist nur mit 2 Schrauben oder 4 Schrauben fest. Und dann kann man eben auch ganz lange Sachen theoretisch bis ganz nach vorne durchladen. Es ist halt eine wahnsinnig kuschelige Angelegenheit hier hinten. Ich finde es sehr gemütlich drin zu liegen. Ihr habt mit den Lesespots, die serienmäßig mit dabei sind, die man sich überall hinschieben kann, könnt ihr eben entscheiden, ob ihr euch da hinten anlehnen wollt, lesen wollt und diesen wunderschönen Blick nach draußen aufs Meer hier hinter uns genießen wollt. Oder ob ihr lieber mit dem Kopf hier hinten liegt und guckt, wie euer Partner oder eure Partnerin schon mal das Frühstück zubereitet dort vorne. Wer das nicht sehen will, kann aber mit dem Raumbad eben auch tollen Raumtrenner schaffen und das hier alles zumachen. Grundsätzlich serienmäßig habt ihr immer auf der einen Seite die offenen Ablagen, die umlaufenden Schränke. Das, was wir bei dem Wagen hier mit dazu bestellt haben, ist das Elektropaket 1. Das heißt, er kriegt hier 2 zusätzliche Steckdosen. Und wenn wir gleich vorne in der Sitzgruppe sind, sehen wir, wo die Steckdosen noch zusätzlich sind. Stauraum könnt ihr mitmachen, was ihr wollt. Hier auf der Seite haben wir ein bisschen Raum, der quasi technisch vorgegeben ist. Zwar haben wir hier auf der Seite den Gaskasten, in dem Fall mit einer Duo-Control, das heißt einer automatischen Umschaltung der Gasflaschen. Jetzt werden wieder viele Leute drunter schreiben, aber warum kann ich die Gasflaschen denn nicht von hinten reinpacken? Das ist tatsächlich einfach der Anordnung des Stauraums geschuldet. Man muss sich ja einfach überlegen, wenn ich die Flaschen von hinten rausnehmen will, dann müsste ich eben den ganzen Stauraum breiter machen, dann würde euch dort wieder viel Stauraum fehlen. Das ist so ein bisschen Abwägungssache. Natürlich wäre es schöner, von hier ranzukommen. Da man aber hier eigentlich gar nicht an die Flaschen ran muss, außer zum Tauschen, weil sie eben mit der Duo-Control sowieso immer geöffnet sein können. Und wenn die erste leer ist, automatisch auf die zweite umgesprungen wird, glaube ich, ist das in diesem Fahrzeug verkraftbar. Aber die Duo-Control macht in dem Zusammenhang sicherlich Sinn. Die Vorschläge, hier noch ein Loch reinzumachen, dass man Flaschen auf und zudrehen kann, sind schön. Das gab es bei Pössl eine Zeit lang mal serienmäßig. Das ist aber leider nicht mehr zulässig. Ein Gaskasten darf nur eine Öffnung haben. So sind bei uns dann eben leider die Vorschriften. Wir haben die Breite eben vergessen zu messen. Wo ist mein Laser? Ups, das zählt nicht. Das war in den Schrank gemessen. Ich sehe mal, da ist er. Da wollen wir hin. 1,13 Meter haben wir hier in der Breite. Auf der Seite, dahinter ist der Frischwassertank, das heißt, da ist nichts zu laden. Und hier hat man noch einen schönen Stauraum, wo mit den Gurten eben auch verhindert wird, dass die Sachen rausfallen. Auch im aktuellen Modelljahr hat Pössl 2 richtig coole Sachen, die man im Bereich der Schiebetür wiederfindet. Einmal die Zuziehhilfe, das heißt, wenn ich die Tür zumache, habt ihr normalerweise oft ein Problem, wo greife ich denn jetzt die Tür, um der richtig Schwung zu geben. Dann fasst man oft im Fensterrahmen an. Das geht, aber es ist nicht richtig cool. Hier reicht es, wenn wir einfach sachte schließen. Und dann seht ihr, dass die Tür sich hinten von alleine ranzieht und das eben für euch komfortabel selber zumacht. Das ist einerseits freundschaftsfördernd, leise und auch komfortabel. Und das Zweite, was wir hier haben, ebenfalls serienmäßig mit drin, das ist zwar mehr oder weniger eine Pflichtgeschichte bei Kastenwagen inzwischen, aber eben immer noch erwähnenswert, dass man diese Fliegengittertür in der Schiebetür hat. So rum. Deswegen bin ich Wohnmobilverkäufer geworden und kein Rapper. So, wenn ihr reinkommt, durch diesen wunderbar breiten Einstieg mit 58 cm, dass man ganz komfortabel reingehen kann, vorbei an unserer tollen Auflagefläche an der Küche, wo man ein bisschen was hinstellen kann, mit Blick auf den großartigen Zweiflammenkocher. Nein, wir haben hier den normalen Küchenblock.
den wir bei Pössl in vielen Fahrzeugen drin haben. Ihr habt einen ganz klassischen Zweiflammenkocher, natürlich mit einer elektronischen Zündung und hier im hinteren Bereich das normale Waschbecken mit dabei. Wenn man sich eine Kaffeemaschine in die Küche stellen will, habt ihr hier eine 230 Volt Steckdose. Das ist die Seriensteckdose, die da ist, zusammen mit einer zweiten, die unterm Tisch ist. Das ist einfach nur Lichtschalter und darüber ein Blinderschalter, den braucht man für die Installation. Ansonsten bekannte Schubladen. Hier vorne eine Besteckschublade mit dabei. Und dann darunter eine etwas flachere Schublade und ganz unten die größte, in der letztendlich alles mit drin ist. Und wem das küchenmäßig noch nicht reicht, der hat hier oben zusätzlich noch das große Fach, wo, glaube ich, dann wirklich alles reinpasst. Und wenn man dann noch ein paar Gewürze hier mit drin hat, dann sollte das an Raum für die Küche insgesamt reichen. Wenn ich hier so stehe, wir haben ja hier ein Auto mit Raumbad, das heißt, hier ist eine Lamellentür als Raumtrenner. Da gucken wir gleich, was Vor- und Nachteile davon sind. Aber ihr seht, ich stehe so ein ganz bisschen gebückt. Ich bin 1,92 Meter. Wenn ihr auch so, wir können doch die Stehhöhe gleich konkret messen. Wir haben hier in der Dusche, das ist der flachste Bereich sozusagen im Auto, haben wir 1,83 Meter Stehhöhe. Das heißt, wenn euch das in irgendeiner Art und Weise stören sollte, es gibt dieses Fahrzeug auch als Road Cruiser Revolution und als Road Cruiser XL. Zum einen haben wir zu den beiden Fahrzeugen einen Vergleich gemacht, den könnt ihr euch angucken. Das ist gerade das Video, was wir wahrscheinlich kurz vor diesem hier veröffentlicht haben. Das ist jetzt da oben in der Ecke für euch mit verlinkt. Die haben beide die hohe Karosserie, das heißt, ihr gewinnt einfach nochmal 20 cm an Stehhöhe. Und wo dann die einzelnen Schwerpunkte der Autos sind, das könnt ihr euch in den Videos anschauen. Eigentlich der gleiche Grundriss, nur explizit für besonders große Menschen gemacht. Aber auch bei der Länge, die wir jetzt hier haben mit den 636, spürt man, welche Vorteile mir das Raumbad bringt. In dem Fall hier ist das einfach ein gewaltig großer Kühlschrank. Vom Volumen habt ihr bei dem Kühlschrank hier 133 Liter. Das ist, glaube ich, echt eine Ansage. Viel mehr kann man im Kastenwagen nicht brauchen. Irgendwann wird es ja auch knapp mit einer Zuladung. Und der hat auch hier oben ein kleines Gefrierfach mit dabei. Wer sagt, ich will noch mehr Kühlraum, aber Gefrierfach brauche ich nicht, kann das auch rausnehmen. Der Kühlschrank selber ist ein Kompressorkühlschrank. Der wird hier drüber bedient. Er hat auch, nein, das ist Quatsch, der Kühlschrank ist ein Absorberkühlschrank, deswegen hat er auch draußen die Belüftung. Der schaltet automatisch zwischen 12 Volt, 230 Volt und Gas hin und her. Und dadurch ist er von der Betriebsart ein bisschen leiser als der Kompressorkühlschrank. Und wenn es richtig, richtig knackig warm wird, muss man gucken, dass man ihm ausreichend Frischluft besorgt, damit der Kühlmodus vernünftig funktioniert. Solltet ihr da mal Probleme haben, gibt es so Doppelventilatoren. Also wenn man einen richtig heißen Sommer hat, dann kann man so einen Doppelventilator einbauen, um den Kühlkreislauf auch bei hohen Temperaturen noch besser laufen zu lassen. Wenn ich natürlich so einen riesengroßen Kühlschrank nehme, bleibt hier nicht mehr so unendlich viel anderer Stauraum. Ich habe hier oben ein richtig schönes Fach, wo ganz viel noch reinpasst, aber ich habe in dem Sinne keinen klassischen Kleiderschrank. Es gibt den Road Cruiser ja auch mit einem normalen Kühlschrank, der dann höher gesetzt ist und einen Kleiderschrank darunter. Und so ein großer Kühlschrank und ein Kühlschrank auf Augenhöhe geht eben nur, wenn man so einen Schritt zurücktreten kann, wie ich das jetzt gerade mache. Und das wiederum geht nur mit dem Raumbad. Und mit dem Raumbad haben wir irgendwas im Weg. So, haben wir die Möglichkeit, das eben hier aufzumachen. Und dann habt ihr hier einfach richtig viel Bewegungsfreiraum. Das Tolle ist, dass es so ein Zweiraumkonzept ist und die Abtrennung zwischen Wohnen und Schlafen hier viel klarer ist als in anderen Fahrzeugen. Und man sich hier halt wunderbar auf die Toilette setzen kann und echt viel Raum vor sich hat. Wenn ich Blickschutz nach vorne haben will, dann mache ich das hier einfach mit der zweiten Lamellentür auch zu. Und jetzt ist das wirklich eine... Wir gucken mal ganz kurz, ob das... Guck mal, so rum kannst du mit reingucken. So groß ist die Dusche nachher. Also das ist vom Duschformat, habt ihr den Raum. Eigentlich geht die eine Lamellentür mit nach hier und dann habe ich hier einen Vorhang. Und das ist wirklich die Dusche, wo sogar ich mit meinem breiten Kreuz so lala gut klarkomme. Das ist aber eher die Stehhöhe, das Volumen selber ist richtig gut. Und wenn man das wieder weghaben will, dann machen wir hier einmal die Tür wieder auf, rollen die hier auf und trennen das Ganze hier ab und dann hat man wieder den breiten Durchgang. Man kann es eben auch als Sichtschutz nutzen. Zum einen, um den Schlafenden zu schützen,
Zum anderen, wenn man auf Toilette geht und jemand vorne sitzt, einfach hier zuzuziehen. Vom Stauraum habt ihr, wenn ihr hier um die Ecke guckt, hier oben einen Spiegelschrank. Ist mir auch noch nie aufgefallen, von außen Spiegel und von innen Spiegel, dass man eben hier auch sich drin schön angucken kann. Eine kleine Ablage und unten im Schrank ist auch nochmal ein kleines Fach, wo man was reinpackt. Eine Zwangsoption bei allen Autos mit Raumbad ist das Nasszellenfenster hier, weil wir hier eben keine Dachhaube haben können durch die Laufschienen von dem Raumbad und dass sich keiner wundert. Die sind natürlich silber und passen zum Auto, da ist nur noch die Schutzfolie drauf. Eigentlich ist das alles Silber, also nicht, dass ihr denkt, im neuen Modelljahr sind die plötzlich alle metallic blau. Wenn man das Raumbad in der Mitte hat, hat man davor eben auch eine richtig schöne Sitzgruppe und da gucken wir jetzt mal, ob der Raum für uns alle zusammen oder für Chris und mich zumindest ausreichen würde. Das, was ihr jetzt hier seht, ist das Holzdekor Basic und die normale Sitzgruppe. Das heißt, wir haben hier richtig schön viel Beinfreiheit. Wir haben den Alternativtisch von Pössl hier mit bestellt. Das heißt, er hat unten drunter die Schwenkteil, wie wir das schon ein paar Mal gesagt haben, mit dem schönen Ausschnitt hier, dass wenn die Sitze gedreht sind, ich hier richtig gut dran vorbei kann. Und der Tisch selber ist auch groß. Wir haben hier, glaube ich, ungefähr 55 cm. Und wenn ich mich recht entsinne, genau sind das etwas über 90 cm bis hier und dann knappe 1,20, wenn der Tisch ausgeschwenkt ist. Serienmäßig habt ihr eine 230 Volt Steckdose unterm Tisch. Zusätzlich haben wir hier oben 230 Volt und Doppel-USB. Die kommen aber mit dem Elektropaket, die müssen also separat bestellt werden. Vom Raum, mir reicht das hier dicke zum Sitzen. Wir haben mit unserem Nasszellen B-Säulen Referenzmaß 97 cm auf Tischhöhe von der Sitzlehne, eine 98 von der Sitzlehne bis zur B-Säule. Und hier oben in der Ecke, wirklich von der Nasszellenwand, hier oben bis in den Knick, haben wir 1,19 Meter. Das ist das, was man bei 6 Meter und 6,36 so hat. Das reicht, um sich komfortabel gegenüber zu sitzen, um ausreichend Beinfreiheit hier unten zu haben, dass man sich mit den Füßen nicht ins Gehege kommt, selbst wenn man so große Füße hat wie ich. Das, was ihr seht, ist der Polsterstoff Maroc, sage ich, heißt er. Timeless, Entschuldigung. Das ist der Polsterstoff Timeless, den wir haben. Manchmal zum Glück haben wir immer ein schlaues Büchlein dabei, wo man reingucken kann. Das habe ich aber nicht ohne Grund mitgenommen, weil ich euch noch mal kurz sagen will, wo wir uns hier preislich bewegen. Also, wir haben ein Pössl Road Cruiser Modelljahr 2021. Das ist die aktuelle Preisliste. Die ist noch mit 16% Mehrwertsteuer, weil wir ja auch noch 16% Mehrwertsteuer haben. Die Fahrzeuge, die kommen werden, haben ja dann tendenziell 19% Mehrwertsteuer. Also denkt dran, das bei euren Kalkulationen mit umzurechnen. Im Grundpreis, der normale Road Cruiser kostet als in der allergünstigsten Variante wäre es der Citroën Jumper 140 PS als 3,5 Tonnen Leitchassis, dann habt ihr einen Grundpreis von 42.699 €. So wie der Wagen hier steht, haben wir ein Fiat als Basisfahrzeug mit Maxi-Chassis und 160 PS und dann mit Automatik, Navigation, Rückfahrkamera und solchen Dingen noch sehr viel mehr andere Dinge. Aber 160 PS Fiat wäre der Grundpreis 44.699 € plus nochmal 400 € für das Maxi-Chassis. Und dann habt ihr eine lange Liste an Dingen, die ihr nehmen könnt oder auch sein lassen könnt. Was ihr in jedem Auto haben müsst, ist das All-In-Paket, was mit Klimaanlage und solchen Dingen das Fahrzeug dann komplett macht. Und was Pössl als einer der wenigen Hersteller macht, ist, dass wir einen Ladebooster mit drin haben. Das heißt, ihr habt einen 25 Ampere Booster. Umso moderner die Motoren werden, umso schlechter laden sie nämlich während der Fahrt, weil es regelnde, intelligente Lichtmaschinen werden. Und der Ladebooster sorgt dafür, dass ihr während der Fahrt auch im hinteren Bereich ordentlich die Batterien mit aufladet. Wenn man dann einen großen Kühlschrank hat, dann macht es sicherlich Sinn, auch große Batterien zu haben, weil ihr eben auch viel Raum hier im Fahrzeug habt. Aber wie ihr das Fahrzeug zusammenstellt, könnt ihr hier selber entscheiden. Und da helfen wir euch natürlich, weil man auch nicht sagen kann, so ist der beste oder so ist der schlechteste Weg. Das ist tatsächlich eine absolut individuelle Entscheidung. Und es ist für euch wirklich an vielen Stellen schwer, weil ihr müsst im ersten Step erstmal rausfinden, welches Auto will ich denn überhaupt? Will ich einen Fiat, will ich einen Citroën, will ich einen Mercedes? Was sind so meine Wunschchassis? Bekomme ich in dem Auto überhaupt meinen Wunschgrundriss? Und wenn ihr dann soweit seid und sagt, ich weiß, dass ich 6,36 Meter will und Längsbetten, dann kommen halt die nächsten Fragen. Wie soll die Nasszelle sein? Ein Raumbad wie hier im Road Cruiser? Oder nehme ich lieber einen Road Cruiser B, wo er eine klassische Nasszelle hat?
Oder ein hohes Auto wie ein Lastrada Avanti EB. Also es gibt, wenn ihr uns ein paar Eckdaten gebt und sagt, ich weiß, ich will Längsbetten, ich will 636, ich habe ein grobes Budget vielleicht noch und ich weiß, was mir ungefähr gefällt, dann können wir euch relativ präzise sagen, das könnte deine Lösung sein oder das könnte deine Lösung sein. Wenn ihr denkt, der Road Cruiser wie dieses Fahrzeug hier ist für euch die richtige Lösung, so wie er hier steht, kostet er ungefähr 60.000 €, hat dann aber schon eine Automatik und hat eben ganz viele kleine Optionen mit dabei, ist wirklich ein Auto, wo ihr einsteigen könnt und sofort fertig seid. So, das waren jetzt viele Zahlen. Da schreit es danach, sich einen entspannten Liegeplatz zu suchen und um davon ein bisschen abschalten zu können. Und deswegen hüpfen wir jetzt mal kurz rüber nach hinten ins Bett und gucken, wie gemütlich das da hinten ist. Wenn ihr es euch dann hinten gemütlich machen wollt, dann könnt ihr erstmal über diese super komfortablen Stufen toll ins Bett einsteigen, euch auf die Bettkante setzen und einfach zur Seite fallen lassen. Also so richtig Urlaubsgefühl, ich bin angekommen, gemütlich machen. Vom Stauraum, bevor wir uns das Bett genau mit den Maßen angucken, hier unter dem Fußende von der Seite habt ihr noch einen Kleiderschrank. Das Lattenrost ist geteilt, das könnte man hier hochklappen. Auf der Seite hier ist nichts, weil wir ja von hinten gemessen die lange Durchlademöglichkeit gehabt haben, wo man einfach mehr Sachen reinschiebt. Grundsätzlich ist es so, dass man hier längs und quer schlafen kann. Quer wird es ein bisschen kürzer, aber in beiden Varianten ist es ein großes, tolles Bett. Hier durch das Raumbad ist es tatsächlich so, dass das Bett auf der Fahrerseite ein bisschen länger ist als auf der Beifahrerseite. Also kannst du sehen, wo der Laserpunkt ist? Ja, ne? Nee. Oh, gut, dann nicht. Ich habe da hinten bis dahin habe ich gemessen. Ja, habe ich wieder weggedrückt. Dann machen wir das nochmal. 1,95 Meter auf der Seite Bettlänge. Hier hinter mir, weil man sich da so verrenken muss, habe ich eben schon gemessen. Da haben wir knapp 1,93 Meter. Natürlich in die Fenster rein ein bisschen länger, aber wirklich von der Wand bis an die graue Wand haben wir 1,93 und 1,95. In der Breite hier von links nach rechts haben wir in dem Bereich 1,90 und an der breitesten Stelle hier vorne, wenn ich es wirklich da habe, haben wir 1,95 knapp. Also es ist im Prinzip ein Bett, wenn ihr selbst unter 1,90 seid, kann man sich wirklich frei aussuchen, ob man längs oder quer sucht. Alle größeren schlafen sicherlich in Fahrtrichtung und alle noch größeren schlafen wahrscheinlich im Road Cruiser XL. Gemütlich ist das auf jeden Fall allemal. Spots einfach rauszunehmen und irgendwo wieder einzuklicken, dass man das mit hat. Und wenn man es abends dunkel haben will, mache ich mir die einfach aus, lasse mich zurückfallen und habe wirklich mein Bett hier. Habt ihr noch Fragen zum Purcell Road Cruiser? Dann schreibt die doch einfach drunter, dann beantworten wir die euch gerne. Aber ich glaube, dass wir die wichtigsten Sachen, was kostet er und wie groß ist er, wie sind die wichtigsten Maße, alle mit drin haben. Wenn wir was vergessen haben, schreibt uns das aber gerne, damit wir das im nächsten Video auf jeden Fall nachholen, damit ihr Stück für Stück einen Eindruck bekommt, was ist für euch das richtige Auto und vielleicht ist ja der Purcell Road Cruiser das Richtige. Ich wünsche euch auch viel Spaß mit allen weiteren Videos und freue mich da auf euch.